Da is a Käfig, a Schild. Okay, dann dad ich sagen, redden mer mal mit dem. Es sieht so aus, als wäre er ein Morgenmuffel. Hallo, Amigo. Amigo? Ich bin nicht Ihr Freund. Ich ziele mit dem Schießeisen auf Sie. Tun Ihre Freunde sowas? Hören Sie mal, Sie müssen nicht gleich so unhöflich sein. Sie haben genau zwei Alternativen. Entweder gehen Sie sofort weg, oder Sie lernen meine Höflichkeit mit der Waffe kennen. Wollen Sie damit sagen, dass Sie mich nicht in das Bergwerk lassen? Was glauben Sie denn? Noch einen Schritt weiter und man wird bis Silvester Schrotkörner aus Ihnen herausklauben. Schon gut, schon gut, beruhigen Sie sich. Sie bekommen sonst noch Gallensteine. Haben Sie viel Gold aus dem Bergwerk geholt? Ehrlich gesagt, jetzt nicht mehr. Ich bin viel zu alt, um zu graben, und habe dazu Rheuma. Darum kann ich auch nicht im Fluss Gold waschen. Haben Sie auch aus dem Fluss Gold geholt? Natürlich, das hat mir am meisten Spaß gemacht. Vor allem im Sommer. Ich habe am Ufer gesessen, mit den Füßen im Wasser und dann in aller Ruhe ein oder zwei Nuggets herausgewaschen. Und warum sind Sie nicht reich geworden? Seien Sie nicht albern. Kleine Nuggets müssen freigelassen werden, damit sie wachsen. Nehmen Sie keine Rücksicht auf die Umwelt? Bei sowas kriege ich Zuckungen im Abzugsfinger. Ja, ja, klar, klar, Sie haben recht. Haben Sie vielleicht noch ein Sieb? Ich würde auch gern mal mein Glück probieren. Selbstverständlich habe ich das. Danke. Denken Sie dran, Goldnuggets, danke, nein, müssen wachsen, sind zu klein. Der Typ ist echt plemplem. Auf jeden Fall smart. Ich drehe mal eine Runde, um zu sehen, ob es in der Gegend noch ein anderes Bergwerk gibt. Okay, denken Sie dran. Goldnuggets, danke, nein, müssen wachsen, sind zu klein. Ja, ja, keine Sorge. Ich lasse sie wachsen. Haben mir denn jetzt a Sieb gekriegt? Haben mir sogar. Was können mir denn damit anstellen? Nix. Mit Sicherheit hat der Besitzer den Vogel gegessen. Das klappt nicht. Können mir denn das runnerwerfen? Völlig sinnlos. Oder vielleicht mit dem Sieb? Da tut sich nichts. Ja, der Typ schaut da aus, als könnt er an Friseur brauchen. Wie schaut's denn aus mit der Broschüre? Das klappt nicht. Nix. Hätt ja sei können. Nichts Interessantes. Wenn man damit spielt, klingelt es. Ting, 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 ting. Ich schaffe es nicht. Um zwei Haaresbreite. So, schauen mir mal mit dem Clever da um. Vielleicht kann der auch noch irgendwas erreichen. Hallo, guter Mann. Guter Mann? Hast du mich nicht gesehen, du Maulwurf? Ich pieks dich gleich mit der Spitzhacke. Schon gut, schon gut. Gehen Sie doch nicht gleich in die Luft. Ich möchte nicht dran denken, was dem armen Vogel passiert ist, der da drin gesessen hat. Das klappt nicht. Gut, da können mir nix erreichen. Dann gehen mir mal weiter. Und zwar zur Brücke. Ach, die ist kaputt. Ich bin kein Ingenieur, aber ich würde sagen, die Brücke ist kaputt. Ja, dad ich auch sagen. Ich bin kein Ingenieur. Aber da hätten mir a Ufer. Heute ist der Fluss schön ruhig. Ich hab heute Morgen schon geduscht. Wir sollten mal mit dem Smart umschauen, der hat nämlich das Sieb dabei. Vielleicht können mir irgendwas da außerschürfen. Mal sehen, ob ich Glück habe. Nichts. Diesmal kein Gold. Nix. Okay. So, so. Und nun? Okay, sonst könne mer nirgends da hiegeh. Ich weiß nicht, was ich damit machen soll. Ja, sonst seh ich ja nix Brauchbares, was mer mitnemme kannten. Halt. Zu dem Indianerdorf könne mer net geh, oder? Was die gesagt haben. Okay. Wie schaut's denn aus? Na gut, da könne mer nix mache. Aber wenn mer jetzt nochmal zu Billy gingen. Da drüben gibt's nix mehr, oder? Na. Hoffentlich fällt mir das Ding nicht auf den Kopf. Könne mer das owwerhauen? Nada, geht nicht. An dem Besen ist nichts Besonderes. Auf keinen Fall. Das wäre ja wie in der Wüste fegen. Gut, den könne mer net benutzen, dass mer irgendwie das Ding owwerhauen. Da tut sich nichts. Vielleicht mit der Broschüre? Das klappt nicht. Völlig sinnlos. Da tut sich nichts. Das klappt nicht. Ich hab dem da nichts zu sagen. Dem haben mer nix zum Sagen. Tja, gute Frage. Wie machen mer jetzt wieder weiter? Also ihr seht schon, es is net ganz leicht, das Game. Und wir werden da öfters noch irgendwie festhängen. Ausgang, wo is denn das? Ach so, sind mer woanders? Könne mer da irgendwas machen? Nix. Kann denn er nochmal mit dem Billy reden? Ich hab dem da nichts zu sagen. Aa net. Vielleicht schauen mer mal zum Nada. Geht nicht. Zum Bahnhof viere. Könne mer denn mit dem Sieb irgendwas machen? Oder der Broschüre? Nada, geht nicht. Da tut sich nichts. Das klappt nicht. Guten Tag. Einen sehr guten Tag, mein Herr. Suchen Sie etwas Bestimmtes? Im Moment nicht, danke. Ich sehe mich nur um. Ah. Und haben Sie beim Umsehen denn auch etwas gesehen, das Sie interessiert? Wenn ich ehrlich sein soll, bis jetzt nicht. Verstehe. Noch einer dieser Seeleute, die nur gaffen. Was sagten Sie? Nichts, gar nichts. Die Ehrlichkeit, mit der Sie sich ausdrücken, ist wirklich erfrischend, sogar etwas überwältigend. Danke. Falls Sie es nicht bemerkt haben, dies ist ein Antiquitätengeschäft. Schon gesehen? Ja, ja, wirklich schlagfertig, mein Herr. Ihre Beobachtungsgabe würde jeden Tauben, der Sie hören könnte, mit offenem Munde zurücklassen. Na ja, ich kann halt nichts für meine Beobachtungsgabe. Ich habe Ihre Waren bemerkt und das Schild vor der Tür gesehen und bin von ganz allein auf die Idee gekommen. Ich gratuliere von Herzen. Sie haben eine große Zukunft als Analyst, wenn Sie weiter solche Beobachtungen machen. Danke. Wie dem auch sei, wenn ich mich für etwas interessiere, sage ich es Ihnen. Wir sind für Sie da, mein Herr. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Und einen guten Tag. Ja, kenne mer denn do, ja, mir finden eigentlich nix, wos mer brauche kannten. Mit der Rüstung kenne mer ja nix anstellen. Ich sollte mit dem Antiquitätenhändler reden, bevor ich das Teil mitnehme. Made in Toledo. Das Ding muss uralt sein. Hinter geh kenne mer net. Und do gibt's jetzt aa nix. Gut, was gibt's denn am Bahnhof? Gibt's do überhaupt irgendwas? Ein schlafender Mexikaner. Hallo? Hallo? Nichts. Der schläft tiefer als Fred bei der Arbeit. Die Kabel leiten Strom zum Bahnhof. Ich komme nicht ran. Im Wilden Westen haben die schon Strom gehabt. Okay. Kenne mer denn? Völlig sinnlos. Völlig sinnlos. Wie schaut's denn mit dem Da tut sich nichts. Aa net. Darauf können Züge fahren. Ja, am Gleis werden mer wahrscheinlich nix mehr mache kenne. Auf der anderen Seite ist niemand. Das klappt nicht. Obwohl ich überhaupt nicht. Einigeh kenne mer net. Tja, und jetzt? Gehn mer vielleicht einmal mit dem Kleber da hinten. Hallo, aufwachen! Kein Mucks. Der Bahnhof ist leer. Nur der Mexikaner ist hier. Sie sind viel zu groß zum Mitnehmen. Nur der Mexikaner ist hier. Aber mit dem kenne mer nix anfangen. Außer wir hauen ihm den Schuh um. Völlig sinnlos. Aber das geht nicht. Das kenne mer Nichts. aa net mache. Tja, jetzt hammer. Das klappt nicht. Nada, geht nicht. Kombinieren kenne mer's jetzt net. Damit sucht man Gold im Fluss. Ja, damit suchen mer Gold, aber wir haben nix gefunden. Er ist an die Plattform genagelt. Obwohl ich überhaupt. Jetzt wenn mer den da. Da tut sich nichts. Das klappt nicht. Völlig sinnlos. Kenne mer da überhaupt irgendwas mache? Jetzt werren mer öfters mit dem Ding waschen. Oder besser gesagt schürfen, also mit dem Sieb. Passiert denn dann irgendwas? Da tut sich nichts. Jetzt gehn mer nochmal um zu dem Fluss da. Und versuchen das nochmal. Vielleicht könne mer irgendwas machen. Mal sehen, ob ich Glück habe. Nichts. Diesmal kein Gold. Mal sehen, ob ich Glück habe. Heureka! Ich habe es gefunden! Ein Nugget! Und es gehört mir, mir ganz allein! Ah ja. Jetzt haben mer en Goldnugget gefunden. Das Wasser fließt. Ja, geht denn das nochmal? Mal sehen, ob ich Glück habe. Nichts. Diesmal kein Gold. Nix. Vielleicht nochmal? Mal sehen, ob ich Glück habe. Nichts. Einmal noch? Mal sehen, ob ich Glück habe. Nichts. Diesmal kein Gold. Ja, auf jeden Fall haben mer jetzt en Nugget gefunden. Können wir eigentlich irgendwas kombinieren? Ich weiß gar nicht. Gold. Und es gehört mir. Nur mir. Gold. Jetzt, wenn mer zu dem gingen, knallt er uns dann ab, wenn mer ihm das Gold zeigen, weil er wollt ja irgendwie, dass mer das wachsen lassen. Dann tun mer einfach mal speichern.